bin ich einkaufen, bis ich aufs Mal Anrufe gekommen. «Wo bist du?» Dann hat er angerufen mit Videochat, um zu überprüfen, ob das stimmt. Smartphones sind wichtig und gar nicht mehr wegzudenken, sowohl in der Arbeit als auch privat. Aber wir wissen sehr genau, dass, wenn sie missbraucht werden, sie zu einer Tatwaffe werden können. Die Apps werden eingesetzt, um Partnerin oder den Partner zu überwachen. Wir haben über 60'000 SMS, Tausende von Bildern, Tausende von Anrufen. Der Täter sieht halt wirklich ins Intimleben von einer Person hinein. Als wir in unser Haus eingezogen sind, haben wir eine Reihe von Überwachungskameras installiert. Und ich habe diese Technik benutzt, um meine Frau zu missbrauchen. Man muss nicht physisch im Haus sein, um das Leben einer Person wirklich zur Hölle zu machen. Also am Anfang war komplettes Vertrauen da. Ich hatte das Gefühl, ich sei sicher. Ich habe mich sicher gefühlt, habe mich beschützt gefühlt. Ich habe das Gefühl, ich hätte den perfekten Mann gefunden. Leider war das das pure Gegenteil. Nach ein bisschen mehr als einem Jahr hat es langsam angefangen. Sobald ich mit Kolleginnen unterwegs war, sind dort Anrufe mit Kamera gekommen, um zu schauen, ob ich wirklich mit einer Frau bin und nicht mit einem Mann. Aber es war genau das, was ich mir eigentlich gewünscht habe. Ein Mann, der eifersüchtig ist, wo ich merke, dass das Interesse da ist. Ich war immer die, die lieber den dominanten Mann an der Seite hatte, als einen, dem alles egal war. Ich habe tatsächlich 2 Jahre lang eigentlich keine Grenzen gesetzt und habe dann immer mehr gemerkt, dass es schlimmer und schlimmer wird. In dem Moment haben eigentlich dann auch Terroranrufe angefangen. Wie lange bleibst du noch? Kommst du endlich heim? Wenn ich ihm gesagt habe, ich gehe posten, dann bin ich noch nicht einmal ganz im Mikro angekommen. Dann ist schon der erste Anruf gekommen. «Wo bist du?» Ja, ich habe gesagt, ich bin auf dem Weg in Migros. Kaum bin ich im Laden, mein Zeug am Zusammensuchen, ist ein Videoanruf gekommen. «Wo bist du?» Ja, immer noch im Migros. Ja, das geht aber lang. Irgendwann war es so weit, dass wenn immer ich nicht einmal mit ihm war, dass dann die Anrufe sich gehäuft haben. Es gibt keine allgemeine Grenze, ab wann ein Anruf zu viel ist. Also wir können nicht sagen, 50 Anrufe, wenn man frisch verliebt ist, sind super schön, aber 51 dann nicht mehr. Da ist es dann Kontrolle. Die Grenze liegt sozusagen dort, wo sie von denen, die die Anrufe erhalten, festgelegt wird. Gewalt überhaupt auszuüben, ist Macht und Kontrolle. Das heißt, immer wissen zu wollen, wo die Partnerin ist, immer wissen zu wollen, was macht sie denn gerade, warum macht sie das, mit wem macht sie das. So kann häusliche Gewalt beschrieben werden. Das heißt, das grundsätzliche Phänomen ist nichts Neues, dass Partner versuchen, ihre Partnerin zu kontrollieren. Aber technische Entwicklungen ermöglichen tatsächlich nun Übergriffe, die so vorher nicht möglich waren. Wir kennen zum Beispiel, dass es oft beginnt mit permanenten Nachrichten oder Anrufen. Wo bist du? Was machst du? Es kann sich aber dann auch steigern durch GPS-Tracker, die wo versteckt werden. Die Kontrolle, die ein Gefährder in einer Beziehung gegen seine Partnerin oder Ex-Partnerin ausübt, ist deswegen so gefährlich, weil sie sehr starke psychische Folgen mit sich zieht. Es sind keine Wunden sichtbar physisch, aber psychisch sind sehr starke Wunden damit verbunden. Und das bedeutet, dass jemand sich überhaupt nicht mehr frei bewegen kann. Dazu muss ich gar nicht physisch eingesperrt werden, um unfrei zu sein. Und da brauchen wir keine blauen Flecken, um zu sagen, das ist Gewalt. Langsam. Das andere.
Ja. Papa. Ich habe schon gemerkt, dass irgendwo eine Art von Kontrolle stattfindet, habe aber gefunden, ja gut, Eifersucht, das muss normal sein in einer Beziehung. Ich habe nicht, wer weiß, wie viel Erfahrung. Ab einem Jahr ist er dann immer aufdringlicher geworden. Kontrollanrufe haben mir einfach gezeigt, ja gut, er hat kein Vertrauen. Und bin durch das dann selber auch misstrauisch geworden. Tatsächlich habe ich mich immer mehr bedrängt gefühlt. Ich habe immer mehr gedacht, um Himmels Willen, ich brauche mal eine Pause für mich. Aber die habe ich nicht bekommen. Es war eine riesige Gewitterwolke, die sich über mir zusammengebraut hat, die eigentlich alles rundum vergiftet hat. Mein Name ist Simon Hühler, ich bin Datenjournalist bei der NZZ. Als Datenjournalist beschäftigt man sich mit Datenanalysen. Wir versuchen, Ideen und Geschichten aus Daten herauszufinden. Wir haben ein Mail bekommen von einer bekannten Plattform, die immer wieder gehackte Daten veröffentlicht. Ich habe mir das angeschaut, gesehen, es sind Handydaten, die von einer Schweizer Hackerin beschafft worden sind, und habe dann entschieden, da näher reinzuschauen und die Daten analysieren. In dem Hack sind quasi die Daten von dieser Spyware drin. Die Apps werden meistens eingesetzt, um Partner oder den Partner zu überwachen. Also SMS, wir haben Telefonanrufe, wir haben Bilder, wir haben GPS-Koordinaten von diesen Handys, was für Apps installiert sind, was für Kontakt die Personen hatten. Also alles, was eigentlich ein Handy sowieso aufzeichnet und vom Handy zu dem Spyware-Anbieter geschickt worden ist. Dann haben wir die angefangen untersuchen, analysieren, nach Schweizer Betroffenen, zum Beispiel nach Schweizer Telefonnummern oder wo Schweizer Apps installiert hat, SBB, Twint. Und so sind wir auf verschiedene Betroffene gestoßen. Und eine Betroffene, die mir aufgefallen ist, war Tanja. Damit wir Tanja in das Handy überwachen können, haben wir wirklich die App installieren. Und für die Installation muss der Täter wirklich physisch Zugriff auf das Gerät haben. Er muss das Passwort wissen, um es zu entsperren und es dann installieren. Und dann bei der Installation kommen verschiedene Warnungen vom Betriebssystem, die sagen, hey, bist vorsichtig, da ist eine App die überwachen will. Man muss die einfach wegklicken. Und sobald sie installiert ist, tut sich die App selber verstecken und man findet sie nicht mehr. Und sie läuft im Hintergrund und schickt die Daten. Von der Tanja konkret haben wir SMS. Wir haben gewusst, wer die angerufen hat. Die Anrufe sind auch aufgezeichnet worden. Wir haben Bilder und was für Kontaktlisten sie hat. Das war ein Zeitraum von rund mehreren Wochen, mehr als einen Monat. Vor allem aufgefallen ist auch die Beziehung zum damaligen Partner, den sie hatte. Aus der SMS-Nachricht in diesem Zeitraum sehen wir, dass sich die Beziehung recht zugespitzt hat. Der Ton ist rauer geworden. Er schreibt auch recht aggressive Nachrichten. Ich habe mir dann beschlossen, dass ich sie kontaktiere. Ich habe ihr ein WhatsApp geschrieben, ob wir mal reden miteinander. Ich habe gesagt, dass Daten von ihr auftauchen und ich würde ihr die gerne zeigen. Wir haben uns daraufhin dann im Mokcafé getroffen. Und dann hat er mir dort dann alles gezeigt. Und ich war absolut geschockt über das, was ich gesehen habe. Weil ich habe zwar gewusst, dass es so Sachen gibt, denn das wahrnehmen müssen, dass einem das selber passiert, das ist nochmal ganz anders. Das ist wirklich ein Schock. Ich habe ihr die Daten gezeigt, sie hat sie angeschaut und mir gemerkt, sie ist sehr überrascht. Also sie hat nie etwas gemerkt, es ist ihr nie etwas aufgefallen auf ihrem Handy, dass sie überwacht worden ist. Also wir wissen grundsätzlich nicht, wer die App installiert hat. Das Einzige, was wir haben, ist eine Mailadresse und ein Passwort. Und die Mailadresse lässt keine Rückschlüsse zu. Man konnte nicht verdrängen, dass das mein Ex war. Weil er ist der Einzige, der mein Handy mal in der Hand hatte.
Und er hat ja sowieso ein bisschen einen Hang zur Kontrolle gehabt. Also logisch war es er. Er hat es nie zugegeben, er ist so einer von diesen Menschen. Alle anderen machen Fehler, nur er selber nicht. Ich bin ein Mensch, der gerne Ordnung in meinem Leben hat. Und wenn eine Kontrolle stattfindet über mein Leben, dann nachher ist das Gegenteil von Ordnung. Es bringt mein Leben durcheinander, es bringt meinen Kopf durcheinander. Aber durch das, dass er den das auch nicht zugegeben hat und ich aber doch gewusst habe, mal, er hat es gemacht, durch das musste ich einfach auch noch merken, okay, der kann nichts außer lügen. Also in diesen ganzen Daten haben wir neben der Tanja auch viele andere Leute gefunden und eine Person ist sehr aufgefallen. Das ist eine Frau, sie wohnt in der Nähe von Basel. Bei ihr speziell ist, sie ist wirklich über eine sehr lange Zeitraum überwacht worden. Also die Überwachung hat angefangen 2018 und ist durchgegangen über mehrere Handys bis eigentlich Mitte 2023, wo nachher die Spyware abgeschaltet worden ist. Wir wissen nie abschließend, wer sie wirklich überwacht haben. Das Einzige, was wir haben, ist eine Mailadresse. Und die Mailadresse die lautet auf ihren damaligen Ehemann. Der Täter sieht halt wirklich in sein Teamleben von einer Person nie. Wir haben uns einen Tag im April 2021 ausgesucht. Er hat gezeigt, wie man jemanden überwachen kann und wenn man so eine App installiert hat. Also wir haben dieser Person ein Pseudonym gegeben, wenn wir von ihr reden. Das ist aus Datenschutzgründen her, damit sie wirklich privat bleibt. Das erste, was wir mal gesehen haben, ist, dass das Handy gelaufen ist über die Nacht. Er schickt nämlich ständig seine Position, die ist daheim. Und dann so um die 7:45 kommt das erste SMS vom damaligen Ehemann. Meine Liebe, ich liebe dich. Ich vermisse dich schon jetzt. Freue mich auf heute Abend. Wir sehen dann, dass sie so 20:08 losgefahren ist, etwa 20 Minuten in ein Nachbardorf. Wir sehen, dass sie so 8:22 einen Anruf bekommt von einer unbekannten Nummer. Wir sehen auch, dass sie ihn nicht annimmt. Kurz nach der 11 schreibt ihr einen anderen Mann. Hallo Schatz. Es startet eine Konversation, die den ganzen Tag nachher noch wird hin und her gehen. Ich würde gerne Zeit mit dir verbringen. Ich auch. 10 Minuten vor 4 schreibt ihr wieder der Mann, wo sie seit längerem am Schreiben ist. Ich würde gerne an der Stelle deines Mannes sein und mit dir Liebe machen. Also der Mann sieht da, dass seine damalige Frau mit einem anderen Mann schreibt und wahrscheinlich eine Liebesbeziehung hat. Also sie ist eigentlich lückenlos überwacht worden, was auf ihrem Handy passiert. Wir haben über 60'000 SMS, Tausende von Bildern, Tausende von Anrufen. Wir wissen, wo sie sich bewegt hat, wo sie durchgelaufen ist. Also wirklich ein massiver Eingriff in ihre Privatsphäre über Jahre hinweg war. Überrascht mich bei dieser Analyse wirklich das Ausmaß. Also wie viele Handys nur von dem einzigen Anbieter eigentlich überwacht worden sind. Nicht irgendwie nur spezielle Länder, sondern überall, auch in der Schweiz. Also mich hat es bestätigt, dass man sein Handy schützen muss. Das Handy weiss sehr vieles über einen, es hat sehr viele intime Daten drauf. Und selbst wenn man nichts zu verbergen hat, gehört das sehr ins Private und es hat niemand darauf Zugriff haben. Digitale Gewalt ist definitiv ein globales Phänomen. Handys sind in allen Gesellschaftsformen, in allen Gesellschaftsschichten prävalent. Jeder hat eines. Früher waren es vielleicht nur Handy und Laptop und die damit verbundenen Applikationen, wo es irgendwie ein aktives Engagement des Täters notwendig macht. Das heißt, man muss etwas installieren, man muss etwas drücken.
Mit der Entwicklung hin zu einem Smart Home System ist vieles on by default. Das heißt, es hört immer zu, es sucht immer Daten, es generiert und analysiert Daten ständig. Sei es Amazon Echo, Google Home, Türglocken, Kamerasysteme, Lampen, also the sky is the limit. Generell werden diese Systeme immer an sein und das heißt, für einen Täter wird es immer möglich sein, auf die Daten und Informationen zuzugreifen. Für häusliche Gewalt Betroffene ermöglichen sich leider viele Risiken. Man weiß sozusagen, wann jemand aufsteht, wann jemand schlafen geht, wann das Licht angeschaltet wird, wann der Toast gemacht wird. Es ist nicht nur das individuelle Gerät, das das Risiko kreiert, ist die Verbindung von Geräten und Funktionalitäten, die wirklich das Risiko drastisch eskalieren lässt. Unsere Forschung nimmt den Blickwinkel, dass es wichtig ist, dass wir die Täter verstehen, wie sie Entscheidungen treffen, gewisse Systeme zu missverwenden, weil viele finden häufig das, was sie gemacht haben, gar nicht so schlimm. Es war ja nur, dass ich die Textnachrichten gelesen habe oder wir haben ja beide Zugriff auf das System gehabt oder sie hat ja auch nachschauen können, ob ich nach Hause komme oder nicht mit der Türklingel. Wo wir uns als Gesellschaft fokussieren und konzentrieren ist, okay, die Betroffenen, das sollen sie ändern, die Frauenberatungsstellen, das sollen sie verbessern und die Polizei und die Justiz sollen sie verbessern. Aber wo sind die Täter in dieser ganzen Lösungsansatz? Hier in London ist Kriminalität ein Problem. Das war schon immer so. Als wir vor etwa 5 Jahren in unser Haus eingezogen sind, haben wir deshalb eine Alarmanlage installiert und mehrere Überwachungskameras. Ich habe diese Technik benutzt, um meine Frau zu missbrauchen. Also offiziell sind wir noch verheiratet, aber was die Beziehung angeht, sind wir eigentlich getrennt. Ich bin 37 Jahre alt und ich bin Zahnarzt. Wir haben zum Beispiel diese Alarm-App. Man kann dort nachschauen, welche Sensoren aktiv sind. Und ich habe dann gemerkt, dass man so genau sehen kann, wo sich eine Person im Haus befindet. Man sieht das direkt in der App. Ich kann mir vorstellen, dass es Zeiten gegeben hat, in denen meine Frau sich unwohl gefühlt hat, vielleicht sogar unsicher. Stellen Sie sich vor, Sie könnten nicht im eigenen Haus sein, ohne dass jemand anderes davon weiß. Und das, obwohl diese Person gar nicht da ist. Mein Motiv, die Technologie zu missbrauchen? Ich denke, dass vieles davon aus Unsicherheit entstanden ist. Und ich vermute, dass ich vielleicht auch versucht habe, eine Art Kontrolle oder Macht auszuüben. Ich glaube aber, dass das eher zufällig passiert ist. Und dann gewöhnt man sich daran. Ich meine, anstatt anzurufen und so zu wirken, als sei man eine anhängliche und unheimliche Person, ist das eine viel einfachere Art, um an Informationen zu kommen. Ich glaube, es passiert sehr leicht, dass man in einen Kreislauf oder eine Falle des Missbrauchs gerät. Und das ist definitiv nicht der einzige Aspekt. In 2 Situationen war ich so dumm, meine Frau zu schlagen. Technologie hat dabei keine Rolle gespielt, höchstens, dass sie im Vorfeld zur Eskalation beigetragen hat. Ich schäme mich wegen dem, was ich getan habe. Ich wünsche mir von Herzen, dass ich unsere Beziehung retten kann und für meine Kinder, dass sie Eltern haben, die zusammen sind. Ich würde gerne glauben, dass ich mich sehr verändert habe, aber ich befürchte, dass ich mich noch nicht genug verändert habe. Die häusliche Gewalt ist ein geschlechtliches Phänomen. Die nationalen Statistiken leider
zeigen deutlich, dass es vermehrt Frauen und Mädchen davon betroffen sind. Was hier hinzukommt und die ganze Sache erschwert, ist, Technik in unserer Gesellschaft ist weiterhin ein männliches Phänomen. Wer entscheidet in einem Haushalt, was installiert wird, was gekauft wird, wie es aufgesetzt wird und wann es zum Beispiel weggeworfen wird? Das ist leider in unseren meisten Haushalten der Mann oder der Bruder oder der Cousin. Ich glaube, als Gesellschaft müssen wir eine wirklich große Debatte über Consent, im Deutschen Einwilligung, haben. Wir haben die gleiche Diskussion schon über sexuellen Zustimmung, dass man jederzeit Nein sagen kann, wenn es zu Sex kommt zum Beispiel. Wir haben das Gleiche aber noch nicht, wenn es zur digitalen Situation kommt und unserer Digitalisierung. Ist es okay, dass wir Daten teilen, dass wir Accounts teilen, dass wir wissen, wer welches Passwort hat? Wir nehmen einfach an, dass, weil wir in einer Beziehung sind, dass es okay ist, dass ich sie überwache. Ja, ich glaube, als Gesellschaft haben wir noch nicht damit umgehen gelernt, was es heißt, Nein zu sagen, generell. Und nicht alles preiszugeben. Und ich finde, das muss das Gleiche mit digitalen Systemen sein. Wir müssen nicht alles teilen. Ich habe ein Recht, dass mein Google Search weiterhin nur mir gehört und dass mein Partner dann nicht weiß, dass ich gestern über Abtreibungsmöglichkeiten gegoogelt habe oder über Dinge wie Verhütung was gesucht habe. Nach dem Gespräch mit dem Simon bin ich das erste Mal so wutentbrannt zu meinem Partner und habe ihn wirklich zusammengeschissen und ihm die heftigsten Vorwürfe gemacht. Es hat Streit gegeben. Tatsächlich hat er dann auch reingeschlagen. Ab dem Moment ist die Beziehung komplett den Bach abgegangen. Es war gar kein Vertrauen mehr da. Man hat alles hinterfragt, was er macht. Für mich ist in dem Moment er ein Verräter. Ich konnte ihm nicht mehr vertrauen. Er hat ein paar Mal reingeschlagen. Immer mal wieder hat er die Hand gegen mich erhoben. Irgendwann, nach dem 5. oder 6. Mal, bin ich dann ausgerastet, habe dann einmal Retour gegeben, habe ihm klar gemacht, dass ich das nicht will, dass ich mir das nicht mehr gefallen lasse. Aber anstatt ruhiger ist er immer schlimmer und schlimmer und schlimmer geworden. Es sind Beleidigungen gefallen, Schläge gefallen. Also ich habe eigentlich mein gesamtes Leben habe ich nach ihm gerichtet. Ich war nicht mehr ich selber. Ich habe mein Lachen verloren. Ich habe meine Hobbys nicht mehr ausgeführt. Also ich muss wirklich sagen, ich bin zu einer grauen Maus geworden. Wir kennen aus der allgemeinen Gewaltschutzforschung die sogenannte Gewaltspirale, die den Verlauf von Gewaltdynamiken in Beziehungen ganz gut beschreibt, dass sich sehr oft einiges aufstaut, Beschimpfungen vielleicht stattfinden, dass die Kontrolle immer mehr wird und dass es dann irgendwann zu einer Eskalation kommt, wo auch physische Übergriffe stattfinden durch den Gefährder. Und nach einem physischen Übergriff kommt es in vielen Gewaltbeziehungen zu einer Art Honeymoon-Phase manchmal, wo sich der Gefährder vielleicht entschuldigt, wo er sehr viele Geschenke macht und sagt, das kommt nie wieder vor. Ich liebe dich so sehr, bitte trenn dich nicht von mir, ich würde das nie wieder tun, bis es dann wieder kippt sozusagen. Und das ist so eine ewige Spirale. Wir haben in unserer Studie festgestellt, und das deckt sich auch mit anderen Studienergebnissen, dass digitale Gewalt auch gemeinsam mit Offline-Gewalt stattfindet. Also manchmal ist die eine Gewaltform die Folge
der anderen. Das ist alles echte Gewalt und das tut alles weh, das macht alles Wunden und ist alles gefährlich. Ich kann auch an digitaler Gewalt sterben, weil digitale Gewalt Frauen auch so weit in die Verzweiflung treiben kann, dass sie zum Beispiel Suizid begehen. Mein Töchterli ist vor 9 Monaten auf die Welt gekommen. Das ist das einzige Gute, das ich aus meiner Ex-Beziehung habe. Die Trennung ist in dem Moment gekommen, wo er einmal reingeschlagen hat, wo wir unterwegs waren mit dem Auto. Und die Kleine auch verwünscht hat dabei. Und dann musste ich einfach sagen müssen, an diesem Punkt ist jetzt finito für mich. Ich konnte es akzeptieren, dass er mich schlägt. Aber dass er die Kleine schlägt, geht gar nicht. Dort hat es Klick gemacht und ich habe gefunden, sorry Junge, aber jetzt ist es zu viel, ich brauche eine Auszeit. Und dort musste ich dann einfach einen Cut setzen und sagen, so etwas will ich nicht mehr. Ich will in eine andere Richtung, ich will glücklich leben. Und das war eigentlich für mich und mein Leben eigentlich die Rettung gewesen. Meine Freiheit zurückzukriegen, wieder ein ruhigeres Leben haben, wieder mich erholen, wieder Freude auch am Leben zu bekommen. Für mich ist es wichtig, die Geschichte zu erzählen, weil kein Mensch hat es verdient, um so unglücklich zu sein, um so viel Seichen zu erleben, um sich unterdrücken zu lassen, um sich schlecht machen zu lassen. Wir Frauen haben den gleichen Wert wie die Männer und haben das Recht, um gut behandelt zu werden. Und wenn man in irgendeiner Art und Weise nicht gut behandelt wird, dann muss man da den Mut haben, zum Stopp zu sagen. Und irgendjemand muss den Anfang machen. Darum will ich allen zeigen, ich hatte den Mut zum Ausbrechen aus dem Ganzen, weil ich das Glück verdient habe. Und wenn ich das geschafft habe, mit meinen ganzen Hürden, mit meinen ganzen Rucksäckchen, dann schafft das jede Frau.